Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Heute mal vom Dach. Und zwar genauer gesagt aus dem Dachfenster, das ja vor 3 Episoden leider nicht mehr so dicht war. Wir haben jetzt wieder mal ein bisschen Regen gehabt, ein Gewitter, um genau zu sein. Und es funktioniert also alles super. Da sind wir natürlich froh. Wir sind jetzt in Visp auf dem Campingplatz und den müssen wir euch unbedingt ein bisschen genauer erzählen. Ja, genauer gesagt geht es nämlich um den Camping Muley. Ich zeige euch mal schnell, wie man das schreibt, damit das jeder kann sehen. Das ist wirklich ein sehr schöner Camping, mega nah auch zu Visp vom Bahnhof weg. Und was ihn aber ein bisschen besonders macht, das ist nicht der Standard- und Premiumplatz, den man wählen kann, nein, sondern sein Level von Digitalisierung. Man tut nämlich vorgängig online schon einchecken, kommt dann also bei uns war es jetzt innerhalb 24 Stunden eine Bestätigung über, dass sie Platz haben und schon Platzzuweisung, die ganzen Sachen, die man kennt von anderen Campingplätzen, wo man so per Zettel bekommt, so ein Detailplan, wo ist was und so weiter und so fort. Das kommt alles schon per Mail voraus. Du weißt schon den Code, den du brauchst zum Reinfahren. Ab dem 12 Uhr kann man reinfahren, das heisst völlig stresslos, anfahren, reinfahren, anstellen, fertig. Es ist wirklich sehr schön, die Anlagen sind sehr sauber, es wird immer geputzt, es hat immer heißes Wasser. Und was es noch speziell macht, auch ist, das habe ich das erste Mal gesehen, so, nebst der normalen Servicestation, die man halt so kennt, für Abwasser, Wasser auffüllen, WC-Kassetten entleeren und so weiter, haben sie auch eine Bike-Servicestation. Und das ist natürlich mega cool. Kann man also locker sein Bike nach einer Tour ein bisschen abspritzen und aufpumpen und so weiter und so fort. Dann zu den Preisen kann ich auch noch sagen, auch die Preise sind also sehr attraktiv. Wir zahlen jetzt hier in einer Standardparzelle mit Strom, 2 Erwachsene und einem Wohnmobil pro Nacht 34,60 Franken. Also da kann man wirklich nicht wahnsinnig viel sagen. Die teureren Parzellen, die sind dann 7 Franken mehr pro Nacht, aber wir haben also gut Platz gehabt für eine Standardparzelle. Tipptopp, also absolut problemlos mit 7,40 Meter. Wir sind jetzt 4 Nächte hier auf dem Campingplatz Visp Muley und haben natürlich Visp selber auch besucht, sind das anschauen. Es ist vom Campingplatz etwa 15 Minuten zum Laufen, dann ist man gerade am Bahnhof und gerade auch im Altstädtli, was sehr herzig ist. Wir haben eine Zonenwanderung gemacht, Visperi, die ist auch ganz nah von da und ganz eine herzige Wanderung. Plus wir sind dann heute in den Zug eingestiegen und auf Leuk gefahren und haben von dort aus dann eine Rundwanderung gemacht zu der Bhutanbrücke. Sehr spannend, auch die Geschichte dahinter können wir auch nur sehr empfehlen. Und was wir natürlich auch gemacht haben, ist biken. Aber dazu erzählt euch Sven noch ein bisschen mehr. Ja, Biken, das ist da ganz eine coole Sache. Und zwar hat das Tourismusbüro da, respektive die Tourismusregion, haben etwas ins Leben gerufen, und das heisst Bergpreis. Ist eine App, die man sich herunterladen kann, tut sich registrieren und dann gibt es dort eine Tourenform, die man machen kann. Mit dem Code, den wir bekommen haben vom Campingplatz, haben wir sogar ein eigenes Shirt holen, gratis. Natürlich auch mit dem Hinblick darauf, dass wir ein bisschen Werbung machen für den Bergpreis. Und da sind wir dann von da aus bis auf Gampel gefahren. Nachher dort ca. 1000 Höhenmeter, glaube ich, sind es gewesen, bis auf Jenzingen. Jeizinnen. Jeitzingen? Nein, innen. Was? Jeizinnen. Jeizinnen, also gut, Jeizinnen. Und von dort nachher bis Albinen. Und das hat dann 2 Bergpreise für uns gegeben. Und das ist also eine super Motivation, um da etwas zu machen. Leider haben wir nicht mehr so wahnsinnig viel Zeit. Ja, ist jetzt schon das 4. Mal, also das 4. Jahr hintereinander, was das machen, und ich hoffe darauf, dass es das nächste Jahr auch wieder machen. Und wer weiß, vielleicht haben wir ja noch eine Chance im Herbst
nochmal ein Bergpreisli oder zwei zu holen. Das wäre natürlich cool. Ja, heute ist schon unser letzter Abend und morgen gehen wir dann weiter, fahren zuerst auf Turtmann, gehen dort den feinen Raclette-Käse posten. Jedes Mal, wenn wir im Wallis sind, wird dort Raclette-Käse gekauft, weil ihr wisst, Raclette-Käse muss man haben im Wohnmobil. Und dann geht es noch weiter und dann wollen wir noch einmal, ein letztes Mal, unsere Rucksäcke packen, unsere Wanderrucksäcke, und gehen noch eine Suonenwanderung, eine von diesen richtig spektakulären, also wir hoffen, es ist spektakulär, Suonenwanderungen machen. Und ratet mal, wer wieder mit dabei ist. Natürlich ihr. Also schwindelfrei muss ja so sein. Ja, du Quackli. Das ist wirklich ein Trampolin. Drei Brücken haben wir jetzt schon gehabt. Ja. Also noch eine. Glaube Ich weiß nicht. Dann haben wir es überrascht. Ja. Das ist jetzt so richtig original. Nur viel breiter zum Gehen. Wir sind jetzt zurück von der Wanderung. Es hat uns super gut gefallen. Und an dieser Stelle möchte ich gerade noch ganz fest ein herzliches Dankeschön aussprechen für das Ursi und für den Felix, die uns die Wanderung empfohlen haben. Vielen, vielen Dank, super Sache gewesen. Ja, und damit sind wir jetzt eigentlich schon am Schluss von unserem Vlog. Das ist vorläufig jetzt wieder einmal gewesen. Es geht wieder ein Zeitchen, bis wir überhaupt noch Ferien haben. Im September gibt es dann noch mal etwas. Und ja, wir wünschen euch eine schöne Zeit bis dahin. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es wieder heisst, Svefa on Tour.
Tschüss zusammen! Also da kann man wirklich nicht wahnsinnig viel sagen. Wie heisst die Parzelle? Wir sind jetzt 4 Nächte hier auf dem Campingplatz Müller. Das musst du rausnehmen. Die teureren Parzellen. Auto. Da sind wir in den Zug eingestiegen, auf Leuk gefahren und dann zu der Bhutanbrücke. Du kannst vergessen mit dem Heli da. Und es hat sau viel Heliverkehr. Echt, das machen wir noch. Du kannst die Sonne hinter meinem Kopf verstecken. Ja, aber du musst dich ein bisschen grösser machen. Grösser? So. Scheiße. Ist das gut?